Donauwölbchen. Nach einer Wiener Sage. Ja, also da lebten einmal die Fischer an der Donau und die sind immer auf und ab gefahren und haben Fische gefangen natürlich. Ein schönes Leben auch gehabt. Nicht? Aber unter der Donau spiegelt durch hat sie geschlafen. Donauwölbchen. Ja, so war das Buch, das muss man glauben. Der Vater, der war ein böser König und der hat immer geschimpft mit ihr. Ganz fürchterlich war das. Und dann musste sie natürlich aufstehen und hat ihren Schwanz gepackt und ist dann abgezogen. Ja, so war das damals und der König, der hat einfach die Fischer gepackt am Schippel, Moorschippel und hat sie unter das Wasser gezogen und dann mussten die dann bei denen am Tisch stehen. Ich muss euch warnen, es kommt ein Schneesturm, die Donau wird übergehen, bringt euch schnell in Sicherheit. So, legen Sie mich in die Wachse. Waldrand, wo ich mein Liebchen fand.